Ich weiß gar nicht mehr, wie das funktioniert. Ich stand 4 Monate nicht mehr vor der Kamera. Das ist mehr als 3 Monate. Quasi 4. Wir haben was es tatsächlich so noch nicht so oft gab in der Szene, wo viele sagen, das funktioniert nicht, das hält nicht, das ist Kacke. Wovon ich jetzt aber hoffentlich alle vom Gegenteil überzeugen kann. Und zwar haben wir meine Plastikteile lackieren lassen, weil rote Gasgas mit roten Plastikteilen kennt jeder. Die schwarzen liegen hier auch irgendwo, kennt auch jeder. Und dann gibt es, glaube ich, nur noch weiß, kennt auch jeder. Ja, ich würde sagen, ich hole einfach mal 1, 2 Teile und zeige es euch. Tada! Grüne Plastikteile, wie ich sie mir quasi erträumt habe. Oh, falsche Farbe. Besser. Ja, blaue Plastikteile. Lackieren lassen, also quasi weißen Plastiksatz gekauft. Den jetzt lackieren lassen und ja, ich denke mal, das kann sich ganz gut sehen lassen. Da ich natürlich nicht einfach irgendeine Farbe genommen habe, habe ich hier nämlich noch was Neues. Ein Dekor von Backyard. Ein sehr, sehr geiles mit extrem viel Chromanteil, was auf meinen Wunsch so kam. Und da haben wir quasi mit dem Lackierer das Blau an das Blau vom Dekor angepasst. Dadurch, dass es Chromfolie ist, ist es natürlich ein bisschen vom Lichteinfall eine andere Farbe, aber es passt echt sehr gut. Also ich bin überrascht, dass das doch so gut matcht und ja, ich würde sagen, dann kleben wir das mal. Ich würde sagen, das kann sich ja schon echt sehen lassen und die Folie ist mega, mega geil. Also die ist halt so ein bisschen dicker, lässt sich super auftragen, bisher auch ohne Föhn. Einfach nur hiermit und mit 2 aggressiven Daumen. Ja, klappt echt gut und die Farbe scheint auch zu halten, weil ich musste jetzt schon einmal wieder abziehen. Und ich habe ein bisschen Schiss, dass die Farbe runterkommt, aber es hält echt gut. Geil, geil, geil. Alles unter Kontrolle. Ich bin echt hart gespannt. Einfach nur sexy. Geil. Ja Leute, ich würde sagen, hat sich gelohnt. Und ich würde sagen, ich bin der größte Idiot der Welt. Nämlich, mir fällt es auf. Kurze Gedenkminute. Genau, ich habe vergessen, die Gabel schon mitzugeben. We got some bling bling over here. Junge, ist das Ding am Bling. So, wie eben schon kurz gesagt, muss ich meine Dummheit jetzt ausbaden, weil ich nicht gecheckt habe, dass in dem Plastiksatz keine Gabelschützer drin waren. Ich habe einen neuen Plastiksatz bestellt, keine Gabelschützer dabei. Aber jetzt benutzen wir die alten, die jetzt auf das 350 waren, weil da waren schon Ausschnitte drin für Supermoto. Jetzt machen wir das noch ein bisschen sauber. Und dann bekleben wir sie. Übrigens, kleiner Tipp, wenn ihr Gabelschützer ausschneiden wollt für Supermoto, dran schrauben, kurz 1 Meter vor und zurückrollen, dass der Reifen hier so kleine Spuren hinterlässt und dann einfach mit einem Stufenbohrer schön rundes Loch rein. Das ist am einfachsten und sieht am saubersten aus. Und nein, es fährt sich nicht frei, hier reißt sich die Gabelschützer raus. Bei 75% der Fälle. Ich habe es oft genug probiert. Kann sich sehen lassen, oder? Was meinst du? Ja. Ja, ich bin positiv überrascht. Ich würde sagen, damit habe ich selbst nicht gerechnet.
Also auch, dass ich jetzt vergessen habe, die Gabelstütze zu lackieren, ist gar nicht so schlimm, finde ich, weil passt immer noch zur Rot-Blau-Kombi und ja, sieht einfach geil aus. Auch der Lack ist mega. Also ich habe jetzt auch mal hier so ein bisschen verbogen und alles. Der Lack bricht nirgends, sieht top aus. Jetzt bin ich mal gespannt. Ich meine, Kevin hat ja bei der Super Enduro WM in Riesa letztes Jahr auch lackierte Plastikteile dran. Hat er auch gehalten. Deswegen, ich bin gespannt. So, ich wollte natürlich jetzt, da ich ja weiß, was ihr mögt, und zwar zweiter Quickshifter Sound, mit der Insta360 noch ein bisschen was aufnehmen. Aber ich meine jetzt hier unterm Vordach gerade nicht, aber hier sieht man es. Hat leider eben geregnet und mit den 10 Grad, die wir hier haben, wird da keine Kurve trocken sein. Deswegen werde ich das auf morgen verschieben. Insta360 hat gerade übrigens ihren Spring Sale laufen. Mit dem Link in den, ich sage schon in den Kommentaren. I am not the very best Werbung Guy. Aber mit dem Link in der Beschreibung kriegt ihr ein paar Prozent auf Insta360.